Ich has ja schon immer gesagt, ihr Buben sind echt doof. Aber Steffi, das ist echt gemein. Ich habe dich doch nur etwas gefragt. Klar sind ihr blöd. Ich kenne auf jeden Fall kein Mädchen, das sich zum Geburtstag ein Computerspiel wünscht, ohne einen Computer zu haben. Aber du hast doch einen. Und der, der bei uns daheim steht, lässt mich mein Bruder eh nie an. Und übrigens ist es nicht einfach ein Computerspiel. Das können wir sicher gut für unsere Detektivarbeit brauchen. Boah, Detektivarbeit. Welche Detektivarbeit, hä? Das weißt doch ganz genau. Schließlich bist du ja auch ein Mitglied von meinem Detektivbüro, Kalle und Co. Dass ich nicht lach. Hast du vielleicht einen Fall, hä? Und überhaupt kann ich mir nicht vorstellen, dass du mit dem Spiel ein besserer Detektiv wirst. Komm schon, Steffi, hast es ja gar nicht ausprobiert. Da muss man einen Detektiv quer durch London jagen. Und man verwütscht ihn nur, wenn man ein guter Detektiv ist. Das steht jedenfalls auf der Packung. Die Diskussion hat an einem kalten Morgen im Dezember auf dem Pausenplatz zwischen dem Kalle und der Steffi stattgefunden. Der Kalle geht mit der Steffi in die Schule und ist der Chef von der Detektivbande Kalle und Kompanie. Geht's schon wieder ums Computerspiel? Der, wo das fragt, ist der Karsten. Er ist auch ein Mitglied bei Kalle und Kompanie und dazu noch der Zwillingsbrüder von der Steffi. Er ist aber fast ein Kopf kleiner als seine Schwester. Und weil sie zum Nachnamen Rademacher heissen, hat ihm ein Spassvogel den Spitznamen Radiesli gegeben. Und jetzt sagen ihm alle so. Ausser natürlich seine Eltern und der Lehrer. Kannst du deine Schwester nicht davon überzeugen, dass es gut wäre für Kalle und Co., wenn wir das Spiel an ihrem Computer könnten ausprobieren? Ah, komm, Steffi. Du hast nicht genug lang gezickelt. Du bist doch sicher selber neugierig auf das Computerspiel, oder nicht? Ja, schon. Aber das heisst ja noch lange nicht, dass jeder an meinem Computer rumfummeln darf. Jeder? Bin ich vielleicht jeder? Wir sind schließlich ein Team. Ey Mann, ey, wer ist ein Team? Diese Frage hat natürlich nur von jemandem kommen können. Der Friedhelm ist der Vierte im Bund der Detektive. Und sein Markenzeichen ist sein «Ey Mann, ey», wo er jeden damit anredet. Wer schon? Die Steffi, das Radiesli, du und ich, Kalle und Co. halt. Ich habe ja nur gefragt, musst mich nicht grad so anmotzen. Und überhaupt hast du noch den Tausendschön vergessen. Der Tausendschön ist ein Hund, der dem Friedhelm zugelaufen ist.